wandered in through Babel in the rain. She's been dreaming of a path to follow. Die Band, die wir euch heute vorstellen möchten, ist, anders als der Name vermuten lässt, ein Solokünstler. Nick and the Roundabouts, zu Deutsch Nick und die Kreisverkehre, macht alles selbst. Singen, Gitarre spielen, in die Mundharmonika pusten und mit dem Fuß die Kickdrum stampfen. Wir haben ihn kurz vor seiner Album-Release-Party in München besucht. Casualties are most necessary. Also ich schreibe Songs mit der Gitarre, so Folk-Sachen, eigentlich seit ich 16 bin, also über 10 Jahre. Und es gab immer Songs, die nicht zu Paten bis Aden gepasst haben. Und irgendwann habe ich angefangen, die auch vor Publikum zu spielen. Und so kam das ins Rollen. Irgendwann war dann die Frage, wie nennst du dieses Projekt? Und ich wollte nicht einfach Nick oder so, das ist langweilig. Also habe ich Nick and the Roundabouts draus gemacht. Wer sind denn die Roundabouts? Es gibt keine Roundabouts. Also es ist einfach nur ein Stage-Name, Bühnenname. Ich habe allerdings zwischendurch Freunde dabei, die mir auf der Bühne mal helfen. Vielleicht sind das dann die Roundabouts. Aber es ist eigentlich nur ein Bühnenname. Einfach, ich fand, es klingt cool. Der charismatische Halbengländer wird ab Mai in ganz Deutschland zu hören sein. Dabei wirkt seine Musik nachdenklich, fast melancholisch und traurig. Ich spiele hauptsächlich, eigentlich ausschließlich, Songs von meinem ersten Album. Das Album heißt Road to Live On. Und die Songs drehen sich hauptsächlich um Frauen, also die Liebe im Allgemeinen und im Generellen. Ich schreibe, es gibt viele Singer-Songwriter, die über politische Themen schreiben oder sowas. Das überlasse ich denen. Ich finde, die Beziehung zwischen zwei Menschen ist die Basis von allem in deinem Leben. Und das ist eigentlich das Wichtigste. Deswegen lohnt es sich immer, darüber zu schreiben. So let's meet down by the river, down by the open road. Let's meet down by the river, down by the open road. Let's meet down by the river to see where the water flows. And let's lie down, lie down, lie down.